Hallo und willkommen zurück beim 41. Part von meinem Pokémon Let's Play. Wir haben den Siegfried besiegt. Unsere Pokémon sind geheilt. Es kann losgehen mit dem letzten Kampf gegen Arsch. Da ist er. Seht ihr sein Arsch? Hallo! Auf diesen Moment warte ich schon lange, Simon 12. Ich brauche einen starken Gegner, um mich in Form zu halten. Wenn mein Pokédex aktualisierte, habe ich nur die stärksten Pokémon ausgewählt. Aber nicht nur das, ich habe das Kinderleben aufgebaut, die alle Pokémon besiegen können. Und nun bin ich der Champion der Pokémon Liga, Simon 12. Weißt du, was das bedeutet? Ich werde es dir sagen. Ich bin der mächtigste Trainer der Welt. Oh mein Gott, gegen den Arsch. Oh nein, ich habe meine Pokémon nicht richtig gewechselt. Oh shit. Taubos wird vom Champ Arsch in den Kampf geschickt. Also, haben wir noch das Richtige gezogen? Los, Donnerblitz. Oh. Uiuiui. Gegen Arsch. Letzter Kampf. Also, das Taubos ist weg, jawohl. Aber das Rizeros, das er hat. Los, Artyom. Wir brauchen deine Hilfe. Komm herbei. Rizeros. Los, Aquahaubitze. Sollte ein One-Hit sein. So, das ist weg. Ein bisschen EP, also viel. Bisaflor. Wechseln wir. Los, Arkani. Oh nein, ich habe dem Hitzekoll nicht beigebracht. Verdammt. Also, Bisaflor. Wow, 63! Was zur Hölle? Flammenwurf. Sind auch nicht knapp die Hälfte ab oder so. Okay, ein bisschen mehr. Bist blöd! Alter, bist... Okay, 30 Bären. Heil dich nicht, heil dich nicht, heil dich nicht. Er heilt sich nicht, das Bisaflor ist weg. Jawohl. Das ist sehr effektiv. EP. Garados. Schon, was? Schon wieder? Ja. Zapdos! Ah nein! Er hat jetzt Taubos gehabt. Jetzt kommt Garados. Level 59. Extrem stark. Los, Donner! Badum! Garados ist weg. Bis jetzt läuft's gut. Es läuft sogar extrem gut. Simsala. Da kommt unser Simsala. Was kann Spukball und Gedankengut. Und gegen ein anderes Simsala gibt es nur etwas. Gedankengut spammen! Gedankengut, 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 Gedankengut. What? Alter, scheiß Volltreffer, hey! Fick dich! Jetzt hab ich mich so Freude gehabt. Los, Dragoran macht's fertig. Drachenklaue. Stress, scheiß Arsch! Jetzt hat er noch die Verteidigung erhöht. Scheiß Reflektor, ich hasse so etwas. Das ist der Reflektor. Fuck off! Hasse Reflektor, ist so OP. Ja, jetzt haben wir Glück. Volltreffer. Ja. Arkani am Schluss. Los, Artyom. Oh, wow. Natürlich braucht es noch so einen Fail. Zurück, zurück. Ja, wie immer. Los, Artyom. Oh mein Gott, das ist sein letztes Viech. Und es ist nur ein Arkani. Los. Der Kampf soll aufhören mit einer epischen Attacke. Aqua Haubitze! Oh Mann, er darf zuerst angreifen. Hurensohn. Jetzt Aqua Haubitze! Geschafft! Wir haben den Arsch besiegt. Nein, das darf nicht wahr sein! Meine besten Pokémon sind geschlagen! Meinen Sie, das ist schon vorbei? Nach all den Anstrengungen, der Liga-Champion zu werden? Das ist nicht fair! Hm, doch. Wieso? Ich habe noch nicht verloren. Ich habe meine Pokémon noch sorgfältig aufgezogen. Verdammt, du bist der neue Champion der Pokémon-Liga, aber ich gönne dir das nicht! 7-12. Du hast also gewonnen. Glückwunsch, du bist der neue Champion der Pokémon-Liga. Du hast viel dazu gelernt, seit du dich mit Shiggy auf den Weg gemacht hast. 7-12, du bist schon viel erfahrener. Arsch, du hast mich sehr enttäuscht. Als ich hörte, du hättest die Top 4 besiegt, kam ich hierher. Doch als ich ankam, warst du der Verlierer. Weißt du, warum du verloren hast? Du hast deinen Pokémon nicht genug Liebe und Vertrauen entgegengebracht. So wirst du niemals Sieger werden. 7-12, du hast begriffen, dass dein Fresse. Folge mir. Herzlichen Glückwunsch, 7-12, das hier ist die Pokémon. Oh, Ruhmeshalle. Ja. Ja, ich kann jetzt lesen, es interessiert mich nicht. Ich habe schon so viel gehört. Du bist gemeinsam mit deinem Pokémon in der Ruhmeshalle verewigt. Bing, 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 bing. Und Slow Motion. Welcher Vorgang? Nö. Zapdos Level 144, Simsala Level 4, was zur Hölle. Ja, das geht jetzt schnell. Das ist unser Team. Zarassaf hat nie gekämpft. Gut. Willkommen in der Ruhmeshalle. Bam, das bin ich, der 7-12. ID Nummer 54934 und 4 innerhalb von 45 Stunden und 37 Minuten, stimmt übrigens nicht ganz, bin ich Champ geworden. Kein Outro. Ah, der Arsch verpisst sich. Der Eich. Der Eich. Was sagt der Eich? Red. Ah, er sagt nichts. Ich kann mich nicht bewegen. Hallo. Jetzt renne ich weg. Pokémon Feuerrot Edition Credits, das ist ja. Ja. Das wär's gsi. Mit meinem Pokémon Let's Play von Feuerrot. Es hat mir sehr viel Spass gemacht. 41 Parts lang habe ich mich durch Kanto geschlagen. Und ja, Ich werde nicht noch da die anderen Legendären suchen, es scheisst mich an. Und es ist nicht wahnsinnig toll als Let's Play, also zum Let's Play geeignet, Legendäre zu fangen. Ich meine, es ist nur Pokéball, Pokéball und so weiter. Und auch nicht wahnsinnig spannend. Wenn ihr es wollt, dass ich es mache, könnt ihr es in die Kommentare schreiben, dann mache ich es. Also zum Mewtwo einfach noch. Aber sonst nicht. Was wollte ich noch wollen sagen? Ja, hier sieht man noch, das war das alte Logo gewesen in Japan. Also das Glurak, das ihr vorhin gesehen habt. Und ja, das wär's gewesen. Ja, was gibt's zu sagen? Maus ist natürlich im Weg, wie immer. Wie schon vom ersten Part an. Nein, ja, was gibt's zu sagen? Es hat mir sehr viel Spaß gemacht, wie ich schon gesagt habe. Und ja, das wär's mal gewesen mit meinem ersten, das ist mein, eigentlich das erste komplette Let's Play, das ich gemacht habe. Sagt, also schreibt sicher rein, wie es euch gefallen hat und alles. Das würde mich sehr interessieren. Bisaflor, schon noch da. Und was gibt's sonst noch? Was habe ich noch wollen sagen? Ah ja, also es wird sicher auch noch ein weiteres Pokémon Let's Play kommen. So nostalgisch, wie ich im Moment bin, wollte ich auch eher so eins von den alten, vielleicht so Pokémon Silber oder Gold, Kristall, irgend so etwas. So etwas Älteres. Würde mir noch gefallen. Oder schreibt in die Kommentare, welches das ihr wollt sehen. Aber es mal ein bisschen Pause zuerst von Pokémon. Ich will zuerst mal das Rayman Origins Let's Play beenden und so. Ja. Hier sieht man noch die Credits. Es hat mir sicher sehr Spaß gemacht. Da noch der Turtok. Aggressiv fast, Jam! Da ist noch der Arsch mit seinem Arsch. Violette Hose. Schwuchteln, wie immer. Ja, das ist natürlich, also es ist sicher ein gutes Spiel. Also jetzt noch das Fazit zum Spiel allgemein. Es ist ein gutes Spiel, es hat mir gefallen. Es ist gut gemacht. Was gibt's sonst noch zu sagen? Also es ist gut gemacht. Ja, es ist gut gemacht. Gut umgesetzt. Also von den alten Editionen. Schön, wie sagt man da, restauriert das Zeug. Halt so Smaragd-Grafik. Die Generation-Grafik. Ist gut, haben sie gut gemacht. Ja, Pikachu! Vor der gelben Edition. Ja, das sind jetzt übrigens alle Editionen noch im Hintergrund gewesen. Die alten. Grün aus Japan, Blau aus Europa und USA, Rot aus beiden, also aus beiden Zeug, Japan und Europa, USA und Gelb, ich glaube auch bei beiden. Und wir sind daheim angekommen, in den Credits. Und das Ende. Und genau so ist es auch bei meinem Let's Play. Das Let's Play ist wie das Spiel zu Ende. Bis zum nächsten Mal. Euer Simon 12. Tschüss.